Ja, guten Tag, ich möchte euch heute ein Gedicht vorlesen und zwar von dem Mondebäurer Heimatdichter Jakob Hannabel. Es ist circa 100 Jahre alt und da ist auch ein kleines Rätsel drin versteckt. Ich lege jetzt mal los. Mein Mondebauer, dort schönste Städtsche auf der Welt, dort leid am Gelsbachstrand. Et ist als Westerwald-Athen und Luftkurort bekannt. Und wer mal sät, ich hätt nicht recht, der hätt mein Mondebauer schlicht, der hat ja kein Verstand. Ich weiß nicht, in weiter Welt noch so Städtsche wär und Aal und Jung so feingebildt, so herzlich im Verkehr. Wo wird man dann gleich ungeniert Kamel und Partstier tituliert, doch nur bei uns auf Er. Wo sind in der Naturgeschichte die Kenner so geriss? Wo war's denn schon der kleinste Dotz, wo denn kein Weichert ist? Und dass auf den Keilkopf passt kein Hut und dass ein Kiebitz fliehen tut. Bei uns doch nur, gewiss. Auch wenn uns Städtsche he und da zu Wünsche ewig lässt. Wirtschaftlich sind wir oft da hin. So viel steht Felsen fest. Und jedem dritten, vierten Haus, doch guckt der Wirt zum Fenster raus. Und lauert auf seine Gäste. Deshalb bleibt Mondebauer mir die schönste Stadt im Land. Und wenn man einer drüber schenkt, dann sind ich außer Rand und Band. Und umso lauter rufe ich, da hast ja kein Verstand. Da hast ja kein Verstand. Das war's. Dankeschön. Und vielleicht könnt ihr jetzt mal raten, was da für Tiere gesucht werden. Es wurde genannt das Partstier, Kawaischert, Keilkopf und Kiewitz. Dann rätselt mal schön. Dann rätselt mal schön. Untertitelung des ZDF, 2020